Verdammt! Ich such meine Kind. Ja, ja. Aber nirgends in der Wohnung find ich meine Kind. So ein Schrank, ja, da. Ach, das Schächtel. Ui, nur Klumpert und Kramure, geh wieder zu. Vielleicht sind sie im Rollladenschreibtisch. Das ist ein Babylon, verdammt noch einmal. Nirgends find ich meine Kind. Ich brauch meine Kind unbedingt. Wie schaut denn das aus, wenn ich heut Nachmittag im Kasperltheater ohne meine Kind auftritt? Die Kinder lachen mich aus. Da unterm Tisch sind sie vielleicht. Kissen auf Foteuil, dass ich mich besser rühren kann. Ah, vielleicht sind sie da unten irgendwo, die verhurten Kind. Oh, weit und breit keine Beiserl. Ich wer narrisch. Wo ist mein sauteures Hollywood-Gebiss? Moment. Vielleicht sind sie in der Kugel draußen irgendwo. Ah, was ist da? Was ist die Kugel? Was ist da? Kaffee, nix, nix, nix. Besteckwagen, nix, da. Ah, Arsch. Wart, vielleicht sind sie da draußen, wart. Ah, da sind sie auch nirgends. Da sind nur Schuhschachteln, Altpapier, ein Biosackel und Einkaufskörbe. Ja, und da schaut mir mein schwarzer Kater schockiert, weil ich mich so aufregen muss, weil ich keine Zähne hab. Verdammte Scheiße, hoffentlich find ich die Zähne bald. Ah, vielleicht schauen wir in meine Bibliothek, Hausbibliothek. Und da werden sie hoffentlich nicht reingekreuzt. In die vielen Bücher da, da wer ich ganz schwindlig. Ah, im Bett sind, ah, vielleicht hab ich's im Bett, hab ich's im Bett. Irgendwo da. Ah, nicht. Ah, Arsch, nein, die müssen irgendwo sein. Ich wer deppert. Das gibt's ja nicht, verdammte Scheiße. Ah, das kann's nicht geben. Ich bring es raus. Ich trau mich ran. Ich trau mich ran. Oh, das Scheißhausengitter halt mich auf. Ich hab nur Pech. Dabei will ich nur meine Zehn. Depperter Kasperl, da schau her! Da sind sie eh, deine billigen Krankenkassenbeißerl! Gib mir sofort meine Zehn, du verstohlene Drecksau, oder ich erschlag dich! Da hast deine gschissenen Plastikzehn und schon geh in den Arsch. Ah, da sind meine Zehn. Endlich hab ich's. Ah, bin ich glücklich. Ah, und geh mal. Unterteil. Zack. Oberteil. Zack. Ha. Jetzt bin ich wieder ein fescher Kasperl, oder nicht? Und dem Krokodil, das was in den Arsch gegangen ist, den hau ich heute im Kasperltheater so lang am Schädel, bis ich die Unnötige gekriegt hab. Na, wart noch, du Scheißkroko. Heut gibt's Oblatzki. Bim, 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 bim. Träumer, sobald du deinen Arsch vor meinem Kasperlprigel hebst, beiß ich dir ruckzuck dei Zipfelmützenkopferl aus und spuck's in die lachende und klatschende Kinderschar und schrei: „Seid ihr alle da?“ Und die Kinder antworten kreischend drauf: „Der Kasperlschädel schmeckt wunderbar! Hurra, hurra!“